Ab sofort ist diese hier angebotene Dreizimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die Etagenwohnung liegt in Willich. Das Objekt verfügt über einen Balkon, ein Badezimmer, 2 Schlafzimmer, eine Gästetoilette sowie eine Einbauküche. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Bei einer Wohnfläche von ca. 125 Quadratmetern beläuft sich die Warmmiete dieser Etagenwohnung auf 880 €. Kontaktieren Sie uns, falls Sie Fragen haben.